Grüßt euch, liebe Freunde der alten Mauern und stolzen Türme. Heute halte ich kurz inne, denn ihr habt es geschafft. 500 treue Gefährten folgen nun dem Burgenlexikon. Gemeinsam reisen wir durch Jahrhunderte, von wuchtigen Spornburgen bis zu geheimnisvollen Festen. Jede Mauer erzählt ihre Geschichte und ihr seid ein Teil davon geworden. Zum Dank öffne ich ein ganz besonderes Tor. Für euch alle das große 100 Burgen Spezial. Ein Rückblick auf alle Anlagen, die wir bisher erobert haben, und ein Vorgeschmack auf das, was noch kommen wird. Vom ersten Stein bis zur letzten Zinne. Der Burgenmeister dankt euch. our horns into the air. There is plenty ale to share. All are welcome, take a chair and sing a song loud and strong. Men of war and men of care, maidens fierce and maidens fair, raise your horns into the air and sing a song loud. Raise your horns into the air. There is plenty ale to share. All are welcome, take a chair and sing a song loud and